Hallo meine Lieben, ich wünsche euch allen einen guten Rutsch ins Jahr 2018 und dass all eure Vorsätze in Erfüllung gehen. Feiert Silvester schön mit eurer Familie, euren Kindern, Eltern, Großeltern, Geschwistern. Ja, habt einfach Spaß und ich wünsche auch den Menschen, denen es gerade nicht so gut geht oder die alleine sind, einen guten Rutsch ins neue Jahr. Bleibt gesund, meine Lieben. Wir sehen uns dann im neuen Jahr wieder. Bis dann. Ciao.